Musik Garrosh gegen Malfurian Ich muss die Wildnis schützen Sieg oder Tod Boah, ein Glück Ich habe Patches nicht zurückbekommen auf die Hand Das ist ja ein Segen, ist das Was ist jetzt das Schlauste? Ah, fuck Ja, ja, grüß dich selber Ich mag das nicht, Leute Ich kann das echt nicht leiden Also, pass auf Wenn wir jetzt Ihn spielen Den macht er weg 100 Pro Oder macht er den weg Ja, klar, er kann ja gleich mit der Mit der Helden-Dings Ich muss es so spielen Wenn er den kleinen jetzt weg macht Dann hat er selbst drei kassiert Das ist immerhin schon mal was Das war jetzt halt nicht ganz optimal Er überlegt jetzt halt selbst auch noch Aber ich darf halt den Druiden Das ist wieder ein Agro-Druide Das sehe ich Auf 5000 Meilen Wusste ich Wusste ich Ein bisschen Upgrade Wäre jetzt cool Nee Kein Upgrade Ich hab keine Zeit für den Kram Ich hab jetzt an sich Noch zwei Haltbarkeit von der Waffe Weggeschmissen Das war jetzt echt kacke Aber ich muss gegen Agro-Druiden schnell sein Wenn der Board aufbaut Bin ich RIP Oh Gott Was ein Teerkriecher In nem Agro-Druid Das würde ausreichen Um den gleich fertig zu machen Was Oh Gott Der Felsfäuste Really Oh Gott Okay das könnte echt gut für uns laufen Das heißt vier Angriff extra Ich hab jetzt drei Es macht sieben Okay er haut sich selbst raus Noch ein Spotter Nein okay Das kleine Vieh Das kann mir sehr zum Verhängnis werden Aber da dürfte ich jetzt nicht unbedingt drauf eingehen müssen Okay zwölf immer noch Nach wie vor Das meine Freunde Das meine Freunde Hilft mir dazu Dass ich One-off bin Und ich glaube Damit hab ich's entschieden Also wenn er jetzt nicht Dings Heilung hat Hab ich Glück Zwei Angriff Nochmal zwei Angriff Was Windzorn Was Und du Windzorn Das reicht nicht aus Ja Dankeschön Ja meine Freunde Haben wir geschafft Das war Nee easy runter Das ist der Pirate Warrior Wenn er funktioniert Schön Schönes Ding Das ist der Pirate Warrior Das ist der Pirate Warrior Vielen Dank.